Ach, wir haben wieder so super gespeichert. Ja, also nochmal von vorne. Ach, den vergiss ich aber immer, weil's leider ko Ding gibt. Ko Schnellspeicherfunktion. Jetzt vergisst man das schnell mal. Ah, gut. So, das überspringen wir einfach. Hey. So. Passt, gehn mer. Er stellt sich das immer so einfach vor, als ob Viljar selbst hinter ihm her wäre. Meinst du, mir geht es besser? Sag mir nicht, du hast das nicht gewusst. Ich glaub nicht, dass sich daran was ändert. Von mir erfährt keiner was. Das is natürlich immer beschissen, wenn's ko Ding gibt, ko Schnellspeicherfunktion, weil dann müssen mer grad an Knopf drücken und dann is gespeichert, aber so muss ich mal ins Menü rein, um abzuspeichern. Und meistens vergiss ich das immer. So, gehn mer nochmal da um. Um die schwarzen Kuttenträger kaputt zu hauen. Also vier Stück sind's, wie mer gesehen haben. Muss ich natürlich die irgendwie einzeln außerlocken. Hey, du. Ist was? So, überspringen. Gut, speichern. Da ist er. Ach, da is einer herinnen. Das is gut. Den hauen mer gleich mal die Mütze voll. Ich hoff, die können nicht ums Eck kommen. So, speichern. Geht er mal außer? Ach, wie langweilig, der steht doch grad da drin und schießt seine Feuerbälle umeinander. Ja, wie mach ich denn das jetzt? Ach, ist doch schon her. Treibst denn du da heraus? Jetzt haben wir den irgendwo, wo haben wir den hingehaut? Durch die Mauer durch. Naja, auf jeden Fall is er wenger. Also einer wenger. Bleiben noch zwoa. Oder drei. Zwoa noch. Haben wir schon gespeichert? Hä? So, einfach reinhauen in den Haufen. Irgendeiner erwischt schon. So, und damit is wieder Ruhe da drin. Das Zeig nehmen mer mit. Ach so, da is leer. Hätt ja sei können. So, schnell mal ein bissel mit Wasser abspülen. Okay, dann gehen wir wieder zum Sekob und berichten ihm, dass die Schurken weg sind. Dein Haus ist leer. Die schwarzen Männer sind weg. Ich wusste doch, dass man sich auf die Garde verlassen kann. Nicht so schnell, mein Freundchen. Ich verstehe nicht. Was willst du noch? Alles, was ich tun kann, ist dir ein wenig Gold geben und dich bitten, mich zu verschonen. Gib schon her, ich hab's eilig. Hier. Ja, das hat sich doch rentiert. Okay, wir möchten ja, oder wollten, da hinten rundum rennen. Weil wir doch Pedro auf die Spur kommen wollen. Und da hinten waren wir doch eh schon mal. Oha. Aber da waren noch keine Untoten da hinten. Was haben wir denn da für lustige Gesellen? Schaffen wir die? Das sind, glaub ich, Zombies. Da kommt er schon angehumpelt. Und wahrscheinlich wieder alle auf einmal. Oh, der eine Schlag hat schon mal gesessen. Gut, man muss sagen, wir sind aber auch stärker geworden. Nichts zu plündern. So, da hinten haben wir noch ein paar Skelette. Haben wir vielleicht einen Zauber, um Untote zu beschwören, also zum Vernichten, besser gesagt. Dämon beschwören. Weil da gibt's eine Spruchrolle. Untote vernichten, da haben wir doch eine. Die probieren wir mal gleich mal aus. Vielleicht haut's hin. Skelette sind ja auch Untote. Oh, hat er hingehaut? Ja, war doch gar nicht so schlecht. Zweihänder nehmen wir mit. Was war das? Degen der Banditen. Nehmen wir mit. Können wir wie immer verticken. Ach, da sind noch so Viecher. Kisten, haben wir die schon ausgeleert? Ach, da war ich schon hinten. Gut, vielleicht haben wir es auch damals schon ausgeleert. Es waren ja nicht alle versperrt. So, da hinten können wir rundum. Und dann können wir da bei dem Jäger außer. Ach, da haben wir schon wieder so einen Kuttenträger. Da ist er. So, weg, Bursche. Ist dann da hinten noch einer? Scheinbar nicht. Ja, ich würd sagen, auf dem Weg da hinten werden uns noch mehr begegnen. Ach, da ist ein Schrein. Das ist schon mal gut. Da fehlt aber auch nix. Weil normal kommt dann so, ja, so eine dunkle Aura. Da haben wir noch Blutfliegen. Die kann ma aa noch gleich weghacken. So, aus dem Weg. So. Also. Da is das Wasser. Und da is ein Schrein. Ach so, da is es so. Innos, gewähre mir deine Hilfe und reinige diesen Schrein. Fünf übrig. Ach, wie gut, dass ich mir das jetzt alles gemerkt hab. Fünf übrig. Also hinten beim Bengars Hof is noch einer. Jetzt laufen wir erstmal in die Richtung. Also fünf Stück haben wir auf jeden Fall noch, die gereinigt werden müssen. Da vorn steht einer, oder? Is es einer? Ach so, das is ein Felsen. So, also da is das Wasser. Und da is er irgendwie umgeplanscht. Hä? Da steht sogar einer. Was soll das werden? Was meinst du? Du bist jetzt schon der Zweite, der hier vorbeihastet, als hätten ihn die Blutfliegen gestochen. Wer war der andere? Er sah aus wie einer dieser durchgeistigten Novizen aus dem Kloster da hinten. Du kannst mir erzählen, was du willst, aber irgendwie sind die Burschen nicht ganz richtig in der Birne. Wo ist der andere hin? Er ist wie der Blitz den Weg da oben raufgerannt. Ich muss weiter. Hey, kein Problem. Ach so, wir sind auf dem richtigen Weg. Also wie ich mir das schon vorher gedacht hab. Ja, dann flitzen wir mal noch. Ach, da schau her, da haben wir wieder so einen. Den werden wir gleich mal aus der Kutten hauen. Wir wussten, dass du kommen wirst, mein Tod. Ja, is ja gut. Ach, was is denn da los? Da waren wir auch schon lange nimmer hinten. Weil wieder Scavenger da sind. Da is auch noch einer. Gut, wir sind ja in Kapitel 3 jetzt und dann spawnen immer wieder mal ein paar so Viecher nach, eh. Ich denk mal, dass er den Weg gelaufen is, weil rechts geht's ja zum Tempel. Ach, da vorn liegt einer. Schaut aus wie ein Templer. Innos, gewähre mir deine Hilfe und reinige diesen Schrein. So, damit sind's noch vier. Wie viel kommen denn noch auf den Weg? Einer noch kommt da hinten. Das heißt, die anderen vier müssen da hinten irgendwo sein. Ja, da bin ich mal gespannt, wo die alle sind. Weil wir haben ja schon einige abgeklappert. Aber die waren alle nicht verunreinigt. Ich denk mal, wenn wir Pedro gefunden haben und die Schreine gereinigt haben, kann man mal wieder umschauen. Also durchs Portal durch. Da liegt der nächste. Denn wir müssen drüben noch en Canyon erobern.